Hallo und herzlich willkommen zurück bei der F1 2022 Co-op Saison. Wir befinden uns jetzt in Silverstone. Nach einem absolut wieder mal genialen Battle zwischen dem Albon und dem Kasel, er ist da wieder rausgerammt worden in Kanada. Bei mir ist es dafür ein bisschen besser gelaufen. P4, wenn ich mich recht entsinne. Und ich hoffe jetzt mal, dass ich die Run of Form so kann beibehalten und bin definitiv gespannt, ob jetzt Silverstone mal ohne Regen wird sein. Haben wir bis jetzt, glaube ich, nicht so das Glück gehabt, oder? Doch, ich glaube es eigentlich schon. Also Spielberg ist immer wieder der gewesen, wo es geregnet hat. Aber wir machen ja Full Season, jetzt mal schauen. Vielleicht haben wir jetzt die Europarennen, also die guten Europarennen, die jetzt kommen. Vielleicht haben wir das Glück und es kann nicht regnen. Ich hoffe es zumindest. Auf jeden Fall, ja, bin ich eigentlich ready und ich würde sagen, wir sehen uns gerade im Quafi Line, oder? Ja, wir sehen uns mit dem Quafi Line. Let's go! Let's go! Hello, everybody, and welcome back to the British Grand Prix Qualifying. Wir sind ein erfolgreiches Training gefahren. Also wirklich. Wir haben eigentlich alle unser Programm durchgebracht, ein bisschen Unterbodenschaden, aber das ist halt Standard, oder? Ja, mein Kühlsystemfehler jetzt. Ah, geil, ey. Ganz geil. Und eben gerade wegen diesen übersensiblen Unterbodenschaden haben wir jetzt den Simulationsschaden doch wieder rausgenommen, weil es ist too annoying gewesen, wie die, oder gerade der Kasel ist so oft vom Albon gerammt worden und dann nachher, ja, was willst du machen? Es ist einfach ein gelber Unterboden. Das ist mir in Imola ja auch passiert, dass wenn wir in Zukunft ein bisschen verhindern, um ja, die ganze Experience zu verbessern. Apropos geile Experience, wie ihr seht, wird es im Regen regnen. Im Regen regnen. Im Rennen regnen. Und zwar, ich freue mich drauf, Kasel nicht so, aber ich finde es geil. Am Anfang haben wir trocken und gegen Ende fällt es dann eventuell an zu schiffen. Es ist nur 66% Regen eingetragen. Aber, Ja, aber wir spielen ja auch mit Dings, also nicht genau. Also weißt du, was ich meine? Genau. Es hat ja jetzt auch 8% Regen. Obwohl das ungefähr nicht, Dings, genau, richtig. Ja, richtig. also die Wahrscheinlichkeit ist relativ groß, dass wir schiffen. Genau. Und ich freue mich drauf, weil KI wird dann definitiv verkacken und nicht die richtige Strategie wählen, wie sie es immer machen. Okay, let's go. Da wird es auch sicher ein Podium geben für Williams. Yes, mindestens eins. Nämlich der Latifi. Der fährt gar nicht, der Albon, der drin ist. Ja, nein, der ist jetzt Ersatzfahrer. Boah, P2, boah. Boah, aber noch ziemlich knapp hinter dem Dings. Bei 200. Ja, aber mal vor dem Albon, das ist schon mal das Wichtigste. Nein, oh mein Gott, das wäre doch noch besser geworden. Aber ich in der letzten Kurve habe ich leichten Oversteer bekommen und da Ah, gemerkt, wenn ich quer no. fahre. Und dann hat es mir wieder drauf gejagt. So 3 Zehntel mal rausgeholt. Einfach mal Ach, schnellste Runde. Nicht schlecht. It's time to take a look at our starting grid for today's race. Charles Leclerc lines up on pole position, and Shepard completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Norris, Hamilton, Max Verstappen, and Sainz, Perez, Tsunoda, Russell, and Daniel Ricciardo, Fernando Alonso, Bottas, Sebastian Vettel, and Magnussen, Ocon, Stroll, Guan Yu Zhou, and Mick Schumacher. The Rainmaster and Alex Albon picks up the last spot on the grid. It's almost time for those five red lights to go out then. Let's see who can prevail today. It's race day yet And the Rainmaster. The Rainmaster! Ja, mal schauen, ob es noch so fest kommt regnen, dass meine Du, Ferrari hat auch schon den Schirm draus. Sicher nicht. Ja, Sonnenschirm, aber. Ja. Das sind alle Teams eh noch gehabt. So gut. Ah, Ferrari-Strategie ist so gut, dass sie jetzt schon die Schirme anlegen. So, 13, 8. So. Default-Strategie. Nein, eigentlich würde ich sagen, ich starte doch auf Mediums. Versuche die durchzuziehen, bis der Regen kommt. Das wäre eigentlich noch eine Idee, hä? Wenn der Regen nicht anständig will kommen, dann kannst du immer noch wechseln auf Softs. Ja, aber das Ding ist halt, ja. Ja, mach, Ja, mach das stimmt eigentlich. Komm, ich gehe auch die Strategie. Ich mache 8 auf Dings, auf Medium, und wenn es bis dann noch keinen anständigen Wetter-Forecast gibt, gehe ich dann über. Wobei, wie ist es, wenn Sätterreich reinkommt? Sind wir da schnell Ja, wirklich gegen Schluss eigentlich. Ja, ich probiere es. Oder soll ich mit Hards? Boah. Hards ist schon hart, glaube ich. Ja, aber weißt du, wenn du jetzt schaust, die könnten schon bei 65% sein, die Mediums, bei Runde 8. Und bei Runde 9. Ah nein, schon. Ah nein, 47. Ja, das geht. Ich ziehe das so durch. Also ich tue einmal Runde 8 rein und dann nachher Softs oder halt dann eben. Weißt du, du könntest auch alternativ, könntest auch früher auf Inters gehen. Das ist halt am Anfang ein bisschen ein Verschleiß. Ach, das lohnt sich nicht. Aber wenn dann nachher vielleicht der Regen wirklich gerade dann einsetzt, mal schauen. Ja, es kommt Geht auch darauf an, wie fest das regnet, gell? Ja, jetzt gibt es eh noch Warm-up. Ja, das steht ein bisschen schräg. Das geht! Boah! Ich stehe hure schräg drin. Aber leider nicht grün. Ist ja auch schräg. So richtig gegen Schumacher gerichtet. Ja, ich auch. Let's go. Oh shit, habe ich Kackstart gehabt. Ja, das ist halt Mediums. Ich bin nicht vom Fleck gekommen. Oh, okay. Oh, Ich bin ein bisschen off-track gedrückt worden. Und ich habe mich fast gedreht. Da hat wirklich nicht mehr viel gefehlt. Zum Glück hat Red Bull und Mercedes hinter mir gefight gehabt. Aber trotzdem können ein paar Positionen gut machen. Sehr gut. Oh mein Gott, was machen die da? Oh shit, jetzt bin ich so richtig in einer Sackgasse drin. Es ist ein bisschen verzögert hier. Ey, wie die KI wieder fährt, hey. Kennt wieder mal gar nichts. Wir sind da hinter mir auch schön am Fighten. Alter, der Ocon gumpelt bei mir ein bisschen rum. Oh Gott, nein! Du Arsch! Was ist passiert? Max Verstappen hat mich gedreht. Oh mein Gott, du stehst einfach so da. Ja! Alter, Ghost. wieso versucht man dort zu überholen? Das ist doch nicht dem sein Ernst. Sind wir ehrlich, du hättest es auch gemacht. Nein. Never. Das ist kein Overtaking-Spot. Oh, das ist jetzt so rein. Jo, Alter. Mann. Ey, der Guan Yu Zhou macht sich wieder unbeliebt bei mir. Ja. Hast du Damage noch? Not an ideal lap one, but let's make the best of it. Komm mal fressen. Mach mich nicht hässlich. Nein, kein Damage. Alter, die Mediums sind schon nasty, man, mit schwerem Auto. Packets. Ja. So, Dance ist auch am Durchgehen und halt neben mir hin und her swappen ein bisschen. Schon? Nein. Das brauchen wir jetzt gar nicht. Okay, DRS will be enabled this lap. You can use it when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS. Hä? Jetzt sind wir bei Alter, der 4,5 Schumacher. Sekunden. Was? Der wäre jetzt fast in die Wand reingefahren. Oh, Scheiße, jetzt bin ich da. No! Ja, ich bin so weit rausgefahren dort. Ich bin gerade gespinnt. Ich habe den Schumacher richtig an die Wand drücken, also nicht so, dass es klebt, aber hat einfach ein bisschen pushen für die Kurve rein. Und da habe ich übergezogen. Und habe natürlich einen richtigen scheiß Exit gehabt dort alles. Bin so weit gefahren. Bin gar nicht mehr auf der Strecke gefahren und dann nachher jetzt gespinnt. Ja, klar, nachher schon bumpy as fuck da draussen, dreckige Reifen. Was hast du für Reifenprozent? Schauen wir mal gut. Ah, Digga. Aber jetzt muss ich ehrlich sagen, der Medium funktioniert langsam ein bisschen bei mir. Ja, bei mir kommt er auch ins Es läuft Leben. ein bisschen besser als jetzt die ersten zwei Runden. Ja, und so, also jetzt merkst du, jetzt sind wir schneller als die anderen. So, Schumi, komm, mach jetzt bitte keinen grossen Zoff. Ah, der hat hure Topspeed. Ja, Haas ist ja schnell, haben wir ja noch gesehen gehabt. So, Schumi dann. Great maneuver. You made it look so easy. Das ist ziemlich stark gewesen, das ist richtig geil gewesen. Ja, für mich ist es schwierig zum Aufholen, wenn ich jetzt langsam Schaut auf dem Feld habe. Gell? Ja. Ich merke es verdammt, weil der Schumacher hole ich in der Kurve hole ich ihn eigentlich immer ein bisschen auf. Aber nachher kommen die zwei Straights, dann ist er wieder weg. Ja, aber wir haben eine kleine DRS-Schlange gehabt jetzt. Also jetzt wird es besser, weil er ist mehr als eine Sekunde hinter mir. Und der Dings ist weg. Der Albon. Jetzt nicht mich zu wundern, ob ich allen gerade vorbeikomme da. Ferrari kommt gerade aus den Pits raus, da könnte ich noch knapp werden. Nein, ich komme vor Er raus ist noch. in die Pits gegangen, hä? Ja. Ja gut, Es der ist Leclerc wird schnell an mir vorbeigehen. Ist aber der noch fährt nicht auf sehr Hard. dunkel. Auf Hard? Ja. Oh, Hamilton auf Hard. Gerade Flashbacks. Und jetzt habe ich die Meldung bekommen, ich verliere Tire Grip. Oh Gott. Ah, jetzt Okay, geht vorbei. gang go pitten. Er sagt noch 10 Minuten bis Regen. Okay. Alter, ja, richtig schlechte Latenz. Die Autos pumpen bei mir ein bisschen tricky rum. Ich war bei 58 km/h gewesen. Es war knapp gewesen. Ah ja, auch 58 k. Perfekter Pit Entry, man. Aber also ich will hinter dem ganzen Feld rauskommen, glaube ich. Ich habe das Gefühl. Ah. Nein! Ja, jetzt Langsamer Stopp. Jetzt hat er mir auch Regen in 10 Minuten. Ja, schauen wir. Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that. Ah, ich komme hinter dem Feld raus. Fuck. Du auch, glaube ich, hä? Oder so knapp. Also ich bin auch wesentlich schneller als die vor mir. Oh, jetzt bin ich mir noch. Perfekt. Wieso auch immer. Ah, jetzt ist es vorbei. Ja, definitiv. Oh, das ist geil. Oh ja, vor mir. Dings, McLaren. Ja. Ah, aber fahrt wieder, schade. Oder? Nein, fährt langsam. Oh, holy fuck. 3 in 1. Let's go. Ricciardo. Geht in die Pits. Lol. Hat der Platte oder was? Denke es. Geil, Alter. Ich habe beide Assets können überholen mit dem. Ja, das hat jetzt den Unterschied gemacht, weil hat er Softs drauf gehabt, wäre es ziemlich sicher nicht zu dem Battle gekommen. Oh je. Ah, Leclerc noch. Musst du noch verteidigen? Ja, zum Glück habe ich nicht retired. Ich wollte noch retire vorher, als ich mich nochmal gespinnt habe. Aber jetzt, wo der Danny Riccio noch seinen Puncher hatte, Danny Ricky. Das ist auch gut. Aber er ist auch schnell. Er hat 4 Sekunden jetzt aufgeholt. Ah, deprimierend. Zwar ein guter Comeback-Drive, aber das ist auch gleich nicht wert. Ferrari 1-2. Und Platz P4 wäre sicher drin gewesen. Ja. Durchwachsen. Ja, also, dann wäre es das gewesen mit dieser Episode F1 22 in der Co-op Season aus Silverstone. Für beide sehr durchwachsen gewesen, das Rennen. Aber das nächste Rennen ist ja in Österreich, in Spielberg. Und hoffen wir mal, dass es wirklich komplett trocken bleibt, dass wir auch wirklich eine schlaue Strategie auch können noch fahren und dass es vielleicht dann mal ein bisschen Punkte hagelt oder vielleicht auch ein bisschen Podium hagelt. Für den Gabo, nicht für mich. Aber wir schauen einfach mal, was wird passieren dort. Und ja, falls euch die Episode gefallen hat von F1 22, würde es uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und schon sehen wir uns einfach in der nächsten Episode in Österreich. Und bis dahin sagen wir, macht's gut. Schönes Tag noch und ciao! Bye bye!